freut's mich, wenn ich etwas spende. Dass ich's nicht selbst bin, die verende, bin trotzdem guter Samariter, saufe vom Rotwein gern 4 Liter. Ich hasse Frauen wie mich selbst, vor wer begehren mir so schnellst? Halbwissen ist Intellekt, halb Lehre, weshalb ich geistlos gern verehe vorgefertigte Doktrinen, mit schuldbefleckten Unschuldsmienen vertröst ich Menschen gern auf später, küsse tief wie ein Verräter und gegen all das, was unnatürlich, fremd, homosexuell, verführlich, ich einen blutigen Kreuzzug spinnen und einen erzheiligen Krieg. Lange Rede, kurzer Sinn, ich bin ein guter Katholik. Wie sich's gehört für guten Christ, las ich neulich in der Bibel, hab die Spannung doch vermisst, weil das Ende dieser Science-Fiction-Fibel mir vorab wer verraten hat. Ein wahrer Spoiler-Herzinfarkt. Bevor's auch euch noch wer verdirbt, sag ich, soll's gleich, der Held, er stirbt. Nun, da wir dies erledigt haben, kann ich euch getrost ja sagen, welch Muster außerordentlich sich ins Testamente schlich. 7 Sünden kennt die Seele, 7 Tage haben Wochen, 7 Mal, dass ich verfehle, hat der Zufall gut getroffen. Am 7. Tage sollst du ruhen, deshalb werd's ich am Montag tun. Von schweren Lasten Arbeit sind heut selbst Schließmuskeln befreit. Reglos liegend, inkontinent wäre es inkonsequent, wenn meine beiden Lungenlumpen weiter Luft in den Leib mir pumpen, deshalb hör ich auf zu schnaufen. Mein Mitbewohner kommt gelaufen, die Mund-zu-Mund-Sauerstoff-Kur, die jeden müden, müßig Montag mich ganz tags so am Leben erhielt, sieht Wohnvertrag gesetzlich vor, dafür zahlt er keine Miete, doch pünktlich da um Mitternacht erfährt sein Mund, der so bedacht auf meine müde Montagslunge und ihre Reanimation. Plötzlich durch meine Sünderzunge gar heftige Penetration, denn es ist Dienstag und das heißt, dass alles um die Wollust kreist. Mit Kruzifix und hölzernen Flöcken versetzt man nicht den Todesschlag der Libido von Ziegenböcken, die ich näher an diesem Tag. Die kranken, schwachen, alten Lahmen mit keinem habe ich Erbarmen. Und aus dem großzügig verspritzten Samen, den ich gewissenhaft geborgen aus meiner Knabenwunderhorn, ernte ich am Mittwochmorgen die reifen Früchte meines Zorns. Und schon beim ersten Sonnenschein hau ich mir selber eine rein, denn wie sagt ein so ein weiser Mann, man muss zuerst sich selber hassen, bevor man andere hassen kann. Dann gehe ich runter in die Gassen und suche eine von den Orten, wo Menschen die Aggressionen horten, Augen mit Wut, Platzadern füllen sich, Lungen aus dem Luftkorb brüllen. Der Name mir gerade entfiel. Ich weiß noch. Automobil, den Wut gedeiht bei Fahrtwind besser. 200, sagt der Tempomesser da. Plötzlich löscht mein Temperament, ein göttlich Bild am Firmament, 1000 kleine Sternenschnuppen, die schreien und klammern sich am Auto fest. Ja, es waren 2 Kindergartengruppen mitten beim Laternenfest, aber egal. Egal, als letztes Kind mit Leibeskraft sich von der Windschutzscheibe rafft, denke ich schon, welche Einzelhaft mir wohl morgen Leidenschaft. Grün Donnerstag ist Neid geweiht, welch da grün links aus mir schreit, denn heute beneide ich jeder Mann, um was er hat, tut oder kann. Was genau tut nichts zum Reim, der Neid nagt sich in mir ein Heim. Meinen 7 schwarzen Raben missgönn ich, dass sie Krallen haben. Meine 7 schwarzen Katzen beneide ich um ihre Tatzen, Van Gogh um sein verlorenes Ohr, die Pest um ihren Störfaktor. 3 Uhr beneide ich um 4, Obdachlose um ihr Bier. Und zuletzt ich dann beneid, die mit mehr Neid um ihr Leid. Und Eifersuchte spür ich schon auf meine eigene Person aus Furcht. Ich könnte mich selbst betrügen, aus Ego-Ehebruch belügen. Spioniere ich mir selber hinterher, mach mit Verdacht mir Leben schwer, lese heimlich meine SMS und mach mir ungeheuer Stress, wenn ich abends wiederkehr mit Lippenstift auf meinen Lippen. Doch nach Versöhnungsonanien hab ich mir alles noch verziehen, denn Freitag hab ich eingesehen. Bitte. Wer könnte mir schon widerstehen? Ich öffne Hochmut Tür und Tor, klimmt frohen Mutes hoch empor, die Einbildung der Eitelkeit, dass Gott auf meinen Scheitel speit, einen gottesgleichen Dunst. Bin nicht mehr Künstler, ich bin Kunst und sitze nur wie in einem Traume vor dem Spiegel da und staune. Doch
Als die Turm am Samstag schlägt, sich in der Überzeugung regt, dass ich nicht genug Spiegel habe, nicht genug Geld und Gold und Güter, ja nicht mal einen Bischofsstab und die Habgier harscher blüht mir, dann stehle ich Geld vom Spendenstand, reiß Kindern Lutscher aus der Hand, Sandlern ihren letzten Cent, die ich am Sonntag dann verschwend. All das, was ich zuvor erhandelt, wenn Habgier in Prasserei sich wandelt, die Völlerei gierig Betrug, dann esse ich meine sieben Katzen, die donnerstags aus Neid erschlug, beginn Asbest von Wand zu schmatzen. Es kratzt dann nur ein wenig rau, wenn ich's am Montag müd verdau. Tja, so sieht meine Woche aus. Und da heute Freitag ist und an mir die Habgier frisst, gehe ich nicht aus dem Raum raus, solange ich meinen Sieg vermisst. Ja, und all jene, die es wagen, der Bitte nun nicht nachzukommen, erinnern sich in wenigen Tagen hoffentlich an mich verschwommen. Am Tobsuchtsmittwoch werde ich jeden, der schlechtes Urteil mir gegeben, nur damit ihr euch nicht wundert, einzeln mit der Klatschgewalt multipliziert mit einmal 100 auspeitschen, das ist nur so schalt. Doch, wen ich beim Peitschen lieb gewonnen, der darf am Dienstag wiederkommen. Ich werde den Wunden Blut ergüssen. Er wohl mit Küssen helfen müssen. Dankeschön.